Oh. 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 So viel Deireforscherinnen an Deireforscher op E-Coop. Das hätte ich noch nicht erwartet. Heiß geehrt Kolleginnen und Kollegen. Herzlich willkommen im Karneval von den Deiren. Mein Name ist Professor Dr. Johanna Witzelstief, also Jo wie Jo. Hanna, das sind ich. Witzel wie Witzeler, Stief wie... Egal. Kolleginnen und Kollegen. Wir sind heute zusammengekommen, für Deirereich zu feiern. Was haben wir Menschen nicht alles schon von den Deiren gelehrt? Wir können Gruben wie die Maulöfen, wir können Flehen wie die Filcher. Wir haben wirklich schon alles gelehrt, was Deirereich uns weisen kann. Ich so und dazu. Nee. Alluden ihr schon auf eine Forschungsreise durch die wunderbare Welt von den Deiren. Für die allererste aber, Kolleginnen und Kollegen, muss man das Deiren betrachten, beobachten, studieren, katalogisieren, klassifizieren, analysieren an. Dafür muss man sie für das Mal fangen. Ja, die meisten Deiren sind ja scheu, aber verraten hier Geheimnisse nicht so direkt. Dafür merkt ihr, dass eine gute Tarnung als das Allerwichtigste. Kolleginnen und Kollegen, wir machen uns bereit. Wen der erblicken wir als echt? Ich gehe der Kinnig von den Deiren. Gebrüllt leben! Sie sind fort! Sie sind nur fort!
Annelo? Das war ziemlich knapp, oder? Also, Kolleginnen und Kollegen, was lehren wir daraus so majestätisch wie der Leveras, so gefährlich jassen? Und obwohl ich mir ganz tags ging wünschen, ich könnte brüllen, wie ihr lebt, als Jütwere ging mir nur lauschen, so fühle ich mich doch tags echt wie ein, also echt ja, also echt, da fühle ich mich ganz tags wie so ein klein abgerichtes Dickelchen. Hm? Ist gut, ja. Mama, ja. Ja, also, das ist ja ganz gut, wenn den Heinz du ein bisschen flink hast, mir, solange sein Ziel nicht aus den Nahen verliert, gell? Kolleginnen und Kollegen, flink sind, ja. Stell dir vor, wir wären so sehr wie zum Beispiel Wölpert. Hui, an 2 Minuten auf Gar. Oder wie Gazellen. Swusch, 35 Sekunden bis an die Schule. Oh, das ging wahrscheinlich dann ungefähr so klingen. Ihr dürft gerne mal mitlaufen. Also so ganz sehr, ja. Sehr, 35 Sekunden, der Schaltschirm. Oh, komm! Hallo, hat das immer sehr geklungen? Das war noch nicht. Gegen das seherste Tier von der Welt, den Gepard. Der Gepard ist doppelt so sehr wie der seherste Mensch von der Welt. Ha! Also, wenn ihr so ein Tier wollt beobachten, dann muss ihr ferm auf Zack sein, weil sonst als es lanscht, ihr in sich gucken kann. Also, ich selber, ich ging ja wirklich gerne mal irgend so ein sehr Tier gesehen. Da! Ja, da! Verpasst.
also dir war zwar auch wirklich ziemlich sehr, Lograte. Kolleginnen und Kollegen, ich meine ganz, du bleibst, es ist nach angiverisch. Ich muss mein Turbo ummachen. Ich kann nicht mehr. Kolleginnen und Kollegen, also, ich meine, die hat nicht gehen von Mareselo, demnächst gingen ein bisschen mehr los, die kümmern. Wir haben ja schon ganz lange die ganze Zeit die beobachtet, alles gelehrt, verstehen. So, also, weißt du, es geht um so deren, oh, Jesus, die lassen sich ein bisschen mehr Zeit an allem, was sie so machen. Die machen heinst du eine Pause. Die machen alles ganz gemütlich, wie zum Beispiel Schlägen oder Fauldeieren, ja. Oder was tun wir noch? Also, du gehst natürlich noch lauter an, deren wie zum Beispiel Schildkröte, auch nach Dackelsmoke genannt. Guck dir das an. Ein Leben an Zeitlupe, ohne Stress an Hetzerei. Und dabei frisst Schildkröte die ganzen Tage lauter gesund kriegt Sachen und geht 150 Jahre alt. Aber wenn hier etwas nicht passt, da geht es zack, time out, zurück an den Panzer. Hallo? Wie musst du das? Weiß mal?
Du fehlt ihn sich ja schon viel besser. Hallo? Sag mal hallo? Also, ich kann dir zum Beispiel ein bisschen von meinen Forschungsresultaten erzählen. Also, wir haben da eine mega interessante Etude über Reviem herausgebracht. Also, nur stundenlangen, tagelangen, wochenlangen Etüden an unserem Labor, also, pardon, die Hanna sagt ja, also nur stundenlangen Etüden an, pardon, ich komme nach das Zeit. Also, an unserem Labor haben wir Ey, hallo! Das geht doch nicht! Hallo? Mann, nee, also, das geht doch nicht. Du musst ihn so David entspannt und dann muss ihn sich Stoff von Honor holen. Oh, Mai, also, nee. Also, das war wirklich nicht für mich. Also, da können wir Menschen ja aber froh sein, dass wir immer können Tischlues aus sehr aufjässeln, wenn wir gerade Lust tun. Wir könnten das mal immer probieren, was meint ihr? Ja? Ne? Ja, also entschuldigt, Herr Tempo, nee, wie hieß das? Herr Chefdirigent, entschuldigt, könnt ihr mal helfen? Könnt ihr mal weisen, wie ein Gesten dir macht, von dir Louis dirigiert? Ah, so ein bisschen schildkrötisch. Mhm. Ja. Da komme ich mal bei Seher. Ja. Will er das auch ein bisschen probieren? Ja, da kommen wir mal nicht mal zusammen mit dem Publikum. Der Christian wird irgendwo dirigieren. Also die hat zwar kein Instrument, aber wir holen einfach Justin als Instrument. Gut? Okay? Ich meine, das kriegen wir hin. Okay, sind da bereit? Oh. Okay, wir wollen das aber nur einmal an der Musik hören, ja? Musik! Seid ihr bereit? Gut gemacht. Ich will eine Idee. Also, wie wir mal klein stüpsen können. Ich meine, die kriegt das nicht hin. Also, schon mal gedurcht, haben wir es hier aufwieselnd gemacht. Wie wäre es, wenn wir es gleichzeitig sehr losmachen? Am selben Moment. Das kriegt ihr nicht hin, oder? Entschuldigt, Herr Tempo, Herr Chefdirigent, können da auch die zwei gleichzeitig machen, also loser sehr am selben Moment? Probiert mal, ob der da doch hinkriegt. Ja gut, also mit Just geht das ja noch. Aber das kann aber nicht an der Musik möglich sein. Das kriegt er sicher nicht hin. Seriös? Und da weiß ich mal.
entschuldigt, Herr Tempo, Chefdirigent der Schummeskiert. Bravo. Ja, also das, was mal am meisten übrig bleibt von der Musik, das so ein Gehops am Körper, das erinnert mich schon nicht an als nächste ja, Kolleginnen und Kollegen, nämlich den Känguru, ja. Der springt dann Hopsdach, wie lustig ist, an Hopsen. Möcht glücklich, das weiß all Kant. Ja, just also wussten, du vergisst den dat Dachs nicht. Oder trau den sich nicht mehr. Also ich zum Beispiel, ich bin schon ewig lang nicht mehr gehopst. He? Ich weiß mal nicht, ob ich das überhaupt noch kann. Also ich kann nur mal probieren. Nicht gerade so einfach, weil jeder in einem nur guckt, mir gut. Es sollen sich ja selber ein bisschen fordern. Also, wie geht das nach so Urlaubsfuhle, gell? Also so. Und dann, ja, das so. Also, so, ja. Hopp, und da geht das immer mehr sehr. Bis in Hopst, ja. Also der Känguru, den hopst ja wirklich den ganzen Tag so lustig durch die Gegend. Und ich muss wissen, der Känguru ist auch gut präpariert. Dreht seinen Klang, nämlich an einer Bauchtasche mit. Das ist für allem ganz praktisch, weil sonst gingen seinen Klang ja bei all Sprung verlieren. Da müssen deren, die keine Bauchtasche haben, sich schon mal etwas anderes aufhalten lassen. Bei den Affen zum Beispiel. Da müssen sich die Klänge richtig gut und ihren Eltern abhaken. Oder beim Schwan. Den dreht sein Schippelchen nämlich auf seinem Reck über das Wasser an einem Bett aus Mülleplumen. Und dann haben wir zum Beispiel nach den Elefant. Elefanteninstrument da. Oh, also deren sind wirklich immens kreativ. Annelo,
habe ich just von den Landtieren erzählt. Weil in der Wasser, da geht nach ein ganz anderer Welt ab. Da geht nach viel mehr Farben, Formen an. Immer geschwind an der Wasserwelt andauchen. Heißt geehrt, Kolleginnen und Kollegen brauchen wir nach das richtige Material. Für das ist nicht geschieht natürlich, ob das eine Forschungsreise. Vielleicht können wir mal kurz helfen, da sind wir ein bisschen mehr sicher. Für dich sichern ich mal mein Forschungsmobil. Vielleicht tut ein bisschen Luft für mich, für das das heute besser geht. Sie da Pradan. Oh, danke. Wunderbar. Also die eine Seite hatte man schon einmal. So, das für das Seite. Und mir natürlich brauchen wir auch noch die andere Seite, sonst hängen wir ja schief am Wasser. Das geht ja nicht. So, dir Kind mal vielleicht noch helfen. Ja, noch ein letzter Kehr. Wunderbar, so läuft Forschungsmobil. Du bist schon bereit? Denk dran, Kolleginnen und Kollegen, Safety first. Und dann noch kurz für mich. So. Dann wären wir bereit für ein Wasser. Allerdings, das Einzige, was der Lohn noch fehlt, das ist das Wasser aus sich. Dafür lust mich kurz nach hier. Und nach ein letzter Kehr. Und los geht es. In der Wasser. Und da haben wir ein ganz besonderes Instrument, nämlich das Glasharmonium. Wenn das euch noch nicht aufgefallen wie Kolleginnen und Kollegen, da kriegt ihr gleich noch eine Chance, ein bisschen mehr genau auf das Instrument zu gucken.
Mir ist so aufgefallen, an dieser wunderschönen Wasserwelt, da fehlte ein bisschen nur Korallen und Algen. Und da habe ich mich gefragt, ob dir vielleicht Lust hat, einmal mit den Fischen zu tanzen. Also für die Lust haben, und ich bin sicher, das sind sie alle guten Heibannen, die können einmal aufstehen. Und da weiß ich geschworen, was wir können machen, wie das die Fische können durchschwammen. Also, das ist gar nicht so schwer. Also so Algen, so Korallen und all die Sachen in der Wasser, die wurzeln einfach just von innen herunter und dann gießen von der Welle bewegt. Ja, ich gesehen. Da klappt das schon ganz gut an. Hopp, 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 hopp. Und da wurzeln die nächsten und die Luder schaukeln an der Wellen an die nächsten. Hopp, hopp, hopp. Oh, nun guckt, ein ganzes Feld voller Algen, Korallen, wahrscheinlich sind noch ein paar Seeigeln dazwischen. Ich meine, wir sind praktisch mit den Fischen zu schwammen und da brauchen wir noch Musik. Das ist so schön in der Wasser, eine richtig Wunderwelt. Also, es gibt ja ganz viel andere Farben, Formen und gelungene Gestalten in der Wasser. Kolleginnen und Kollegen, die haben bestimmt schon hören vom berühmten Kugelfisch, den sich an 0 Sekunden bei Gefahr ablösen kann wie ein Football. Es gibt auch Fisch oder Tiere, besser gesagt, die hier eigene Skelette bauen, Korallen zum Beispiel. Und dann gibt es so Fisch wie zum Beispiel der Lichtfisch, den sich am Stockdeichteren Meer einfach selber belicht. Und da gibt es nach der Lot, die mit seinen kleinen Lichtescher die anderen Fisch anlackelt, wie sie zu fressen. Es gibt Milliarden von mikroskopisch kleinen Tieren. Und es gibt auch den riesigen Blauwal, den 33 Meter lang, dann so schwer wie 15 belöde Kamionen. Es gibt so viele extra Sachen, zum Beispiel den Tintenfisch, den nur dann all einzelnen Arm erklangt Gehirn. Der Mensch von der Seepferd, der lässt sich klein an einer Tasche rufen. Und da gibt es noch den Hai, den hat eine pure Reihe Zahn und die Zahn, die wissen andauernd noch. Ich kennt ihr stundenlang
Lang von der Innerwasser. Ja. Schon also der Rewe mit der Innerwasser. Wo kommen dann die Eselen nur bemol hier? Na gut, boah. Egal, wo sie hier fort, gell? Oh. Eines nach da, und braucht wohl ein bisschen Aufmerksamkeit, wei? Entschuldigt, Madame Esel, die steht hier wenig. Wir waren gerade ganz inzwischen ernst. Okay, Mama, keine ernst. Madame Esel, könnt ihr, wenn ich Glift von der Bühne raufgehen? Wir sind hier eine Expertinnen und Experten, und gingen da doch gerne bleiben. Mach dich was, du sture Esel! Gut, wenn du das mit wieder nicht verstehst, dann muss man aber auch nicht tun. Ja. Oder. Ja. Oh. Dann neben die andere Seite, das ist mir egal. Ja gut, ich habe schon verstanden. Okay. Ich sehe schon, also sogar von einem sturen Esel kann ich noch etwas lernen, weil... Also, Kolleginnen und Kollegen, wir sind euch sehen, sie brauchen schon eine gewisse Willensstärke, für so zu singen, Decisionen zu stehen und nicht abzugehen, gell? Dafür machen wir einfach ernst. Madame Esel, herzlich willkommen an unserer Runde von den deren Experten und Expertinnen. Mein Name ist Professor Dr. Johanna Witzelstief, also jo wie Jo, Hanna wie ich, Witzelstief. Hallo, Sommel! Und jener etwas von Manieren hören! Von aus!
Vordersen ist. Also, die Kuckuck, die hat es schon erkannt, dass es der war, den du gerufen hast. Das ist genau der Gegenteil vom Esel. Also, den Esel, der könnte ohne gerufen zu sein, und da geht er nicht mehr fort. Und der Kuckuck, der ruft zwar, mir bleibt einfach unsichtbar. Ich probiere schon seit Jahren, ohne Chance, die Kerl am Busch zu erblicken. Weil der Kuckuck, der muss da wissen, das ist ein ganz besonderer Vogel. Er baut kein eigen Nester, aber er legt sein an die Nest von einer anderen Vogelkoppel. Die andere Vogelkoppel, die wundert sich dann, dass ein von seinen Jungen so viel mehr groß ist wie die andere und so viel mehr Hunger hat. Und der frische Kuckuck, der geheit dann die arme Klangfischer einfach aus dem Nest für das Hirn mehr zu fressen hat. Also, der Kuckuck ist so rar, dass die Leute sich erzählen, wenn ein auf einem Baum blickst, da liegt darin ein Schatz begraben. Ja. Also, ich muss zwar sagen, Kolleginnen und Kollegen, ich weiß nicht, wie dir das gesieht, aber mit einem, den einfach sein Gesicht da über Bord geheit. Will ich eigentlich nichts zu den haben. Schatz hin oder hier. Du hast ja alle anderen viel mehr sympathisch. Viele gehen es ja auch wirklich an alle Größten, an Zuchten. Sie flattern, sie watscheln, sie pfeifen, sie quaken, sie schießen wie die Pfeiler durch den Himmel. Sie schweren majestätisch, und sie fliehen a große Schwärme. Wir haben Flütheiren. Also, die Fischer mit ihrem Gepeifs, oder? Die sind aber so lebensfroh. Ich fand, von denen müsste mir Menschen so allerhand lehren. Ich fand das nicht doch so. Ja, die lief Damen und die lief Herren, Kolleginnen und Kollegen. Ich denke, ich habe euch nicht zu viel versprochen. Es gibt nichts, was wir vom Dierenreich nicht lehren können. Aber wie an allen Bereichen heißt es üben. Und das meine ich nun ja ihres nicht alles vergessen. Also, lasst mich kurz nur denken, was haben wir heute schon alles gelehrt? Ich kann sehen, majestätisch wie ein Leif. Flink wie ein Hund.
dezidiert wie den Esel? Lustig wie ein Känguru. Entspannt wie ein Dackelsmoke oder lebensfrohe wie Tfilischer. Ja, das alles können wir vom Dierenreich lernen, als sicher noch viel mehr. Das ist kein Wunder, Dierenreich weiß einfach viel besser Bescheid wie mir, weil es schon so alles. 5,4 Millionen Jahre. Das sind unendlich mal viel mehr wie den echten Mensch, also 2,7 Millionen Mal so viel. Ha! Aber wir Menschen fühlen uns trotzdem noch immer als Schaffen auf dieser Welt, gell? Eigentlich aber sind wir just Babys von der Erdgeschichte. Also, wie alt bist dann zum Beispiel du? 7, gut, an du? 6, okay, und dann guck mal, also, wie alt ist den ältesten Mensch, den du kennst? Solo nicht 40, gell? Was meinst du? Mehr alt wie 40. Mit so sehen eine Idee, war das den älteste Mensch, den du kennst? Wie viel? 86, da das schon richtig schön alt. Und lo frage ich mich ein bisschen, war das dann die älteste Sache hier an diesem Saal? Also die Philharmonie selber ist dann nicht so uralt. Ah, hi. Wie alt ist dann diesen Cello? 165 years and 1 day. Oh, 165 Jahre an 1 Tag. Ah, die hat also gestern Geburtstag. Was für Birthday denn? Also, das ist wirklich schon immens. Ah. Wunderbar. Das ist schon alt. Nee, das ist noch gut nicht gegen Dierenreich. Weil Dierenreich ist 3,5 Millionen Mal so alt wie diese wirklich schon uralten Cello. Aber wisst ihr, woher wir das wissen? Aber wir Menschen, wir wollen ja gerne am Boden. Und so Forscher, wie wir daran sind, die haben lauter all Schanken auf Fossilien am Boden gefunden.
Dir gesieht, Kolleginnen und Kollegen, das Schanken, die leihen mittlerweile bei uns am Labo, das Schanken, die sind über 3 Millionen Jahre alt. Aber also so Urtieren wie denen Doten sind über Millionen von Jahren all die Tieren entstanden, die wir heute kennen. Von der Korall, die sich gar nicht bewegt, bis hin zum wunderschönen, eleganten Schwan. Kolleginnen und Kollegen,
Das ist doch wunderbar, wie aufwieslungsreich das Därereich ist, oder? Also, da Hose Fiedern oder Schuppen, oder Panzern, oder Schleckenhäuser, oder Pelzer. Sie sprangen, galoppieren, sie fliehen, ob Patten, Pettischer, Krallen, Flossen, an der Luft, Boden, unter dem Boden, an all Einzeltiere. Mischt die Welt auf seine eigenartige Weise ein bisschen mehr farbig. Wie gut, dass wir Menschen auch alle so verschieden sind. Los, da ist genauso farbig sind. Ja, an all da können wir uns ja dezidieren, ob wir lieber grau oder farbig Kleider anhaben, ob wir lieber eine Box oder ein federlicht Kleid tragen. Also, die könnt ihr mal an ihrem Kap überlegen, als wen der dir am liebsten beim Karneval dabei wird. Ich überlege nicht so lang, weil als großes Final geht geschworen nun. Wenn deren Lohn ist zurück auf die Bühne kommen, da guckt ihr mal mit wem der da will mittanzen. Oh, die können doch einfach just ein Konfetti machen, das geht doch. Aber Spaß soll es machen, Spaß. Anne Loma dir sprat, weil hei asse. Die große Final vom Karneval von den Deieren.